Lulus Notlandung. Fröhlich pfeifend flog Lulu durch die Luft. Ihr Besen wurde immer schneller. Über einen Wald hinweg und unter einem Flugzeug hindurch ging die Reise. Sie düste über eine Kräuterwiese und über einen großen See. Dann ging es hoch in den Himmel hinauf. Sie sauste an den Wolken vorbei und winkte den Engeln zu. Herrlich, an so einem warmen Sommertag durch die Gegend zu fliegen, freute sie sich. Übermütig schwang sie ihren Hut durch die Luft. Da passierte es. Sie sauste mitten in eine schwarze Gewitterwolke. Es folgte ein ohrenbetäubender Knall. Lulu erschrak. Ihr Besen fing an zu buckeln. Dann setzte ein heftiger Regenguss ein. Lulu hatte Schwierigkeiten, den Besen durch die Regentropfen hindurchzulenken. Sie steuerte direkt auf einen Bauernhof zu, der unter ihr lag. Lulu setzte zur Landung an. Ein Blitz zuckte über ihr und blendete sie. Sie konnte den Besen nicht mehr lenken. Lulu geriet ins Trudeln und stürzte mitten in einen Heuhaufen. Der Hexenlandeplatz ist am anderen Ende des Dorfes, hörte Lulu da auch schon den Bauern schimpfen. Sie rappelte sich auf und klopfte sich das Heu von den Kleidern. Uiuiui, nichts wie weg hier, zischte Lulu. Sie schnappte sich ihren Besen und wollte sich gerade aus dem Staub machen, als der Bauer sie am Arm packte. Hey, rief er, hier geblieben! Oh, der ist aber mies gelaunt, dachte Lulu. Ich wollte hier nicht landen, versicherte sie. Das war ein Versehen. Ob Versehen oder nicht, der Heuhaufen ist hinüber. Überall liegt das Zeug jetzt herum, hier sieht es aus wie nach einem Sturm, zeterte der Bauer. Nur gut, dass du deinen Besen gleich mitgebracht hast. Viel Spaß beim Fegen. Mein Besen ist viel zu kostbar, als dass ich damit Heu auffege, dachte Lulu, sagte aber nichts. Sie wartete, bis der Bauer zurück in sein Haus gegangen war. Dann krempelte sie die Ärmel ihres Zaubermantels hoch, schwang ihren Zauberstab und rief: Hopp, hopp, Sausewind, fegt das Heu hinfort, geschwind! Hui, freute sich Lulu, als sie sah, wie sorgfältig der kleine Sausewind arbeitete. In Windeseile war kein Halm mehr zu sehen. Und auch der Heuhaufen war verschwunden. Jetzt aber schnell weg hier, bevor der pampige Bauer seinen Heuhaufen sucht, flüsterte sie und flog grinsend davon.